Das ist ein kleiner Scheißer. Fuck, wieso überlässt du diesen Spinner nicht einfach Makano? Makano würde diesen kleinen Scheißer bloß töten. Ich möchte mir Zeit lassen. Außerdem, bis ich Makano selbst kriege, ist das ein guter Ersatz. Versteh. Das ist ein kleiner Wichser, bleib an ihm dran! Wenn ich mit Greco fertig bin, seid ihr Schwanzlutscher dran! Verdammte Scheiße, Sells Jungs geben nicht auf, was? Nicht auf meinen Wagen, Vito! Mann! Ich kann nichts versprechen. Ich lasse diesen Arsch auf keinen Fall entkommen. Ich habe keinen Bock, in dieser Scheißkarre mit dir zu sterben! Und? Passt ihr? Was? Oh! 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 Hey, hey, dranbleiben! Meine Brücke ist im Arsch. Das ist der kleine Wichser, bleib an ihm dran! Verdammt, der Scheiße, der Wichser hat meinen Wagen! Der dumme Wichser ist gerade aus dem Auto gestiegen. Wir kommen hier nicht weg! Wir sterben wie die Fliegen! Du bist tot und merkst es nicht! Scheiße, verfluchte Scheiße! Wer zum Teufel seid ihr? Wir müssen ihn wegschaffen, die Bullen sind gleich da! Mach die Tür auf! Ein mit ihm! Not 35, verdächtige Person im Fahrzeug. Einheit vor Ort... Du musst diese verschissenen Maisfresser abhängen! Was ist passiert? Du hast dich mit dem Falschen angelegt! Das ist passiert! Und jetzt halt's Maul! Ich hätte gesagt, wir müssen, dass du mit dem Schlecht fliehst! Schwarzlutscher! Kann der Typ überhaupt fahren? Die Kops sind doch an uns dran! Hängen Sie ab! Die Wiesen sind nicht Kontakt zu Verdächtigem verloren! Ach! Wir beiden Wichser! Lass mich endlich gehen! Wohin? Zu dir? Ja! Fahr hinten rum zum Christophus! Was dich betrifft, benimm dich ein bisschen! Großer Gott! Hilfe! Warum doch mal hilf mir doch jemand! Hilfe! Achte auf die Bullen! Ich will nicht mit diesem Arschloch auf der Rückbank angehalten werden! Scheiße! Ein paar Jahre lang dachte ich echt, ich hätte diesen ganzen Jimmy-Kackney-Scheiß hinter mir! Aber sieh mich an! Witzig! Hätte ich mehr für so'n Typ wie Edward G. Robinson gehalten! Ha! Sieh dich doch selbst ein, Junge! Weißt du, Gott hat auch Sinn für Humor! Ein saukranken Humor, aber immerhin hat der Weg sein! Und ich muss auch sein, der fifth ist weiter! Nein! Da ist der, bei denen! Wow! Hey! Jetzt ist sofort wieder raus! Oh, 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 oh.